Habt ihr schon mal die KI genutzt bei Problemen an eurem Fahrzeug? Ich zeige euch heute die Chancen und Risiken. Los geht's! Hey ChatGPT, bei meinem 1er Golf Cabrio springt nach längerer Standzeit der Motor erst verzögert an. Woran kann es liegen? Das verzögerte Anspringen nach längerer Standzeit deutet oft auf ein Problem mit der Kraftstoffzufuhr oder der Zündung. Es hilft, zuerst zu checken, ob der Sprit nach der Standzeit schnell genug im Vergaser ankommt. Kommen wir zu den Vorteilen von KI. Ich zeige es euch mal hier an einem Beispiel. Wir laden also mal ein Bild von diesem Golf hier hoch. Hier besteht ein Problem mit den Blinkern. Auf geht's. Ich habe die Warnblinkanlage eingeschaltet und jetzt funktionieren die Blinker nicht mehr. Woran kann es liegen? Wenn die Warnblinkanlage eingeschaltet war und danach die Blinker nicht mehr funktionieren, ist häufig der Warnblinkschalter selbst der Übeltäter. Der hat oft Kontaktprobleme, da er die gesamte Blinkerschaltung beeinflusst. Es hilft, den Schalter mal vorsichtig zu betätigen, eventuell die Kontakte zu prüfen oder den Schalter zu ersetzen. Wenn der Schalter klemmt oder nicht richtig zurückspringt, bleiben die Blinker oft außer Funktion. Die Antwort erscheint wirklich hilfreich. Die KI kann also typische Ursachen eingrenzen. Sie kann euch auch aufwendige Recherchen in Foren einsparen. Das funktioniert besonders gut bei der Benennung des Fahrzeugmodells und der Motorisierung. Oder ihr ladet einfach den Fahrzeugschein hoch. Die KI benennt klar, wie ihr bei der Fehlersuche am besten vorgehen sollt, also strukturiert nach Aufwand und Wahrscheinlichkeit. Wenn ihr zudem Erkenntnisse und Zwischenstände der KI mitteilt, dann kann sie euch strukturiert weiterleiten. Die KI kann euch oft direkt Teilenummern und gute Angebote aufzeigen, um dann die entsprechenden Ersatzteile zu beschaffen. Das spart Zeit, Geld und blindes Teiletauschen. Wenn euch etwas bei eurem Fahrzeug auffällt und ihr euch nicht sicher seid, ob hier gehandelt werden muss, dann könnt ihr die KI ebenfalls fragen. Mir ist zum Beispiel aufgefallen beim Räderwechseln hier, dass das Hinterrad hier so ein bisschen Spiel hat. Und das fragen wir jetzt mal die KI, ob das so normal ist. Wichtig ist, dass ihr der KI das Problem so präzise wie möglich schildert. Dann fällt es ihr nämlich deutlich einfacher, das entsprechend zu bewerten. Los geht's. Ich habe folgendes Problem, und zwar, wenn ich hinten an meinem Rad hin und her wackel, dann habe ich minimalstes Spiel. Ist es bei diesem Fahrzeug normal? Ein minimales Spiel am hinteren Rad ist bei älteren Fahrzeugen nicht unüblich, aber es sollte sehr gering sein. Es könnte auf leicht ausgeschlagene Lager oder Buchsen hindeuten. Es hilft, das genau überprüfen zu lassen, um sicherzugehen, dass keine sicherheitsrelevanten Komponenten betroffen sind. Ihr seht, ihr könnt solche grundsätzlichen Fragen die KI beantworten lassen und die Antwort gefällt mir persönlich richtig gut. Ich weiß, dass dieses kleine Spiel bei so einem alten Fahrzeug passt und für diejenigen, die sich nicht so ganz sicher sind, passt es auch, denn sie sagt ganz klar, lasst das bitte dennoch von einem Fachmann abprüfen. Denn hier gilt, sicherheitsrelevante Bauteile sollten besser gecheckt werden. Auch hierbei kann die KI sehr hilfreich sein. Sie kann für euch passende Teilenummern recherchieren und Alternativen vorschlagen. Zudem kann sie Strategien benennen, wie ihr feststellen könnt, welches Ersatzteil für das Fahrzeug passt. Oder zum Beispiel, wo man die Motornummer ablesen kann. Und sie kann eine Hilfe sein, wenn es ums Thema Qualitätsunterschiede geht. Die KI kann euch auch helfen, Richtwerte korrekt einzuordnen. Hier zum Beispiel habe ich jetzt die Bremse gewechselt und da stellt sich jetzt die Frage, welche Drehmomente gilt es einzuhalten. Da frage ich jetzt einfach mal die KI. Welche konkreten Drehmomente muss ich beachten beim Bremsenwechsel Golf 1 Cabrio vorne? Für das Golf 1 Cabrio vorne liegen die typischen Drehmomente etwa so. Die Bremssattelhalterungsschrauben werden meist um die 90 bis 100 Newtonmeter angezogen. Die Bremssattelschrauben liegen oft im Bereich von 35 bis 40 Newtonmeter. Die Radschrauben, also wenn du das Rad wieder montierst, typischerweise um die 110 bis 120 Newtonmeter. Schau am besten dein Reparaturhandbuch, um die exakten Werte zu bestätigen. Welches Werkzeug benötige ich, beziehungsweise brauche ich sogar Spezialwerkzeug für diese Aktion? Normalerweise reicht Standardwerkzeug. Ein Knarrenkasten mit den passenden Stecknüssen für die Schrauben und ein Drehmomentschlüssel. Meist ist kein Spezialwerkzeug nötig. Wenn die Bremsscheiben festsitzen, kann ein Abzieher helfen. Achte außerdem auf einen Kolbenrücksteller oder eine Schraubzwinge, um den Bremssattelkolben zurückzudrücken. Aber alles in allem bleibt es eine relativ gängige Schrauberarbeit. Ja, die Antwort, die passt mir jetzt eigentlich relativ gut.
Die Werkzeuge sind alle aufgelistet. Allerdings, was mir noch fehlt, ist, was ich zusätzlich noch benötige. In dem Fall wäre das zumindest mal eine Drahtbürste, eine Feile, Sandpapier zum Beispiel und aber natürlich auch die Keramikpaste, also die, um hier diese Bremsführungen zu schmieren. Also vergesst nicht, die KI muss man auch wirklich dann noch mal bis ins Detail alles fragen. Beachtet deshalb, je spezifischer ihr die KI fragt, umso vollständiger kommt auch die Antwort. Was mich jetzt interessiert, ob ihr sowas schon mal ausprobiert habt. Konnte euch die KI helfen oder hat sie euch eher verwirrt? Welche Erfahrungen habt ihr da bislang sammeln können? Schreibt mir eure Geschichte gerne unter das Video. Die KI kann falsche Drehmomente liefern, zum Beispiel 120 Newtonmeter statt 20, falsche Einheiten oder sie verwechselt Modelljahr bzw. Variante des Autos. Und das kann Folgen haben. Zum Beispiel könnt ihr nach einem falschen Ratschlag der KI Gewinde zerstören, Bauteile überlasten und somit Sicherheitsrisiken verursachen. Ganz wichtig, bei sicherheitsrelevanten Bauteilen ist bei der Zusammenarbeit mit KI Vorsicht geboten. Also bei Themen wie Bremsen, Lenkung, Airbag, Hochvoltsystemen oder Carbonkomponenten. Hier kann ein Fehler nach Anleitung der künstlichen Intelligenz schwerwiegende Folgen haben. Ein wahrscheinlich richtig reicht hier definitiv nicht aus. Was mir letztens bei diesem Fahrzeug hier passiert ist, die KI meinte einfach so, ich soll die Motorlager wechseln. Auf meine Frage, wie aufwendig das ist, hieß es, geht easy mit Wagenheber in der Hofeinfahrt. Nur ein paar Schrauben. In der Realität war es aber deutlich härter. Die Schrauben waren sehr schlecht erreichbar, den Motor musste ich seitlich anheben, die alten Gummilager gingen extrem schwer raus und die neuen genauso schwer rein. Fazit, so einfach wie die KI es gesagt hat, war es definitiv nicht. Es kann vorkommen, dass die KI euer konkretes Fahrzeug nicht kennt. Das liegt daran, dass die künstliche Intelligenz mit Wahrscheinlichkeiten arbeitet und nicht mit eurem konkreten Fahrzeug. Sie erkennt manchmal nicht unterschiedliche Motorvarianten, Modelljahreswechsel, technische Updates oder auch Rückrufaktionen. Ein weiterer kritischer Punkt ist der, wenn die KI halluziniert. Das will ich euch unbedingt erklären. Denn gerade weil die KI so überzeugend formulieren kann und plausible Zahlen liefern, kann sie faktisch falsch liegen. Und genau das ist gefährlich, denn hier wirken die Fehler kompetent. Viele Dinge weiß die KI nicht, zum Beispiel wie viele Erfahrung ihr im Schrauben habt oder ob ihr sicherheitsrelevante Bauteile korrekt montieren könnt. Die KI soll euch als Assistenz dienen, also als Recherchetool und Denkpartner, aber nicht als Ersatz für ein Werkstatthandbuch, eine Herstellerdatenbank oder für den TÜV. Ihr solltet die Aussagen der KI deshalb immer querchecken. Ich persönlich bediene mich gerne mehrerer Quellen. Neben der KI-Suche schaue ich mir ebenfalls gerne noch YouTube-Tutorials an und studiere die Anleitungen von Reparaturdokumenten oder Büchern. Checkt immer zusätzlich die Herstellerangaben, Drehmomententabellen und Explosionszeichnungen. Achtet bitte immer auf die Sicherheit, wenn es um Bremsen, Lenkung, Hochvolt oder tragende Teile geht. Geht da auf keinen Fall ohne Erfahrung ran, denn die KI übernimmt keine Verantwortung. Nicht jede Reparatur, die theoretisch erklärbar ist, ist auch praktisch sicher durchführbar. Nutzt die KI, aber bitte immer mit Verstand. Das Ganze ist ein Thema, an dem wir auf jeden Fall dranbleiben. Wünscht ihr euch noch dazu etwas? Dann schreibt es mir gerne unten in die Kommentare. Mit Abo und Glocke bleibt ihr immer auf dem neuesten Stand. Bis zum nächsten Mal. Ciao.